Psalm 141. Ein Psalmlied von David. Jahwe, ich rufe dich an. Komm bitte schnell. Hör doch auf mich, wenn ich rufe. Lass wie Weihrauch mein Gebet vor dir sein. Meine erhobenen Hände wie ein Opfer zur Nacht. Stell eine Wache vor meinen Mund, einen Posten, der meine Lippen bewacht. Lass nicht zu, dass ich nach bösen Dingen verlange, dass ich mit schlechten Leuten schändliche Taten vollbringe, dass ich nach ihren Leckerbissen gierig bin. Ein Gerechter möge mich schlagen, das betrachte ich als Freundlichkeit, als Wohltat, die ich gern annehmen will. Doch mein Gebet ist gegen jene Bösen gestellt. Und wenn einst ihre Führer vom Felsen gestürzt sind, werden sie sehen, wie milde mein Urteil noch war. Wie einer, der Erdreich aufreißt und furcht, sagen sie, so sind unsere Gebeine ins Tor der Toten gestreut. Auf dich, Jahwe, sind meine Augen gelenkt. Zu dir, Herr, fliehe ich hin. Schütte mein Leben nicht aus und schütze mich vor dem Netz, das sie mir legten, den Fallen, die mir die Bösen gestellt. Lass sie stolpern in ihren eigenen Strick und führe mich sicher an ihnen vorbei. Psalm 142. Lehrgedicht von David, als er in der Höhle war. Ein Gebet. Ich schreie zu Jahwe, so laut ich kann. Ich flehe Jahwe um Hilfe an. Ich klage ihm meine ganze Not und sage ihm, was mich quält. Auch als ich den Mut verlor, wusstest du, wie es weitergeht. Auf dem Weg, den ich gehen musste, haben sie mir heimlich eine Schlinge gelegt. Schau nach rechts und sieh doch, da ist niemand, der mich beachtet. Jede Zuflucht ist mir verloren gegangen, ich habe keinen, der nach mir fragt. Darum schreie ich zu dir, Jahwe, und sage, du bist meine Zuflucht, mein Anteil im Land der Lebendigen. Hör auf mein Schreien, denn ich bin sehr schwach. Rette mich vor meinen Verfolgern, sie sind mir zu stark. Befreie mein Leben aus dem Gefängnis, damit ich dich Lob preisen kann. Die Gerechten werden sich um mich scharen, weil du mir Gutes getan hast. Psalm 143. Ein Psalmlied von David. Hör mein Gebet, Jahwe, achte auf mein Flehen. Erhöre mich, denn du bist treu und gerecht. Geh nicht ins Gericht mit deinem Knecht, denn vor dir kann kein Lebendiger bestehen. Der Feind verfolgt meine Seele, tritt mein Leben mit Füßen und stößt mich in eine Dunkelheit wie bei Toten im Grab. Mein Geist ist erstarrt, ich bin vor Angst wie gelähmt. Ich denke an die vergangene Zeit. Grüble nach über dein Tun und überlege, was du gewirkt hast. Betend breite ich meine Hände zu dir aus. Meine Seele lechzt nach dir wie ein ausgetrocknetes Land. Jahwe, erhöre mich bald, denn mein Geist zehrt sich auf. Verbirg dein Gesicht nicht vor mir, sonst gleiche ich bald denen im Grab.
der Morgen bringe mir Worte deiner Güte, denn ich setze mein Vertrauen auf dich. Zeig mir den Weg, den ich gehen soll, denn auf dich richte ich meinen Sinn. Rette mich vor meinen Feinden, Jahwe, denn bei dir suche ich Schutz. Lehre mich tun, was dir gefällt, denn du bist mein Gott. Dein guter Geist führe mich auf ebenes Land. Zur Ehre deines Namens erhalte mein Leben, Jahwe. Gerechter Gott, befreie mich aus dieser Not. Sei so gnädig und vernichte den Feind. Richte zugrunde den, der mein Leben bedrängt. Denn ich bin doch dein Knecht. Psalm 144 von David. Gepriesen sei Jahwe, mein Fels, der meine Hände das Kämpfen lehrt, meine Finger den Waffengebrauch. Meine Gnade und meine Burg, meine Festung und mein Retter, mein Schild, bei dem ich geborgen bin, der mir mein Volk unterwirft. Was ist denn der Mensch, Jahwe, dass du an ihn denkst, ein Menschenkind, dass du es beachtest? Der Mensch ist wie ein Hauch, sein Leben wie ein flüchtiger Schatten. Neig deinen Himmel, Jahwe, und steige herab, berühre die Berge, dass sie rauchen, lass Blitze blitzen und zerstreue den Feind, schieß deine Pfeile und verwirre sie, streck deine Hände vom Himmel herab, reiß mich heraus aus der tödlichen Flut, aus der Macht der feindlichen Völker. Mit ihren Worten betrügen sie, und mit ihrer Hand schwören sie falsch. Gott, ich singe dir ein neues Lied. Auf der zehnseitigen Harfe spiele ich dir. Er gibt den Königen Sieg, befreit auch David, seinen Diener. Befreie mich vom bösen Schwert, rette mich aus der Gewalt der Fremden, denn mit ihren Worten betrügen sie und mit ihrer Hand schwören sie falsch. Unsere Söhne seien wie junge Bäume, großgezogen in ihrer Jugend. Unsere Töchter seien Ecksäulen gleich, geschnitzt für einen Palast. Unsere Speicher seien gut gefüllt, uns mit Gütern aller Art zu versorgen. Unser Kleinvieh möge sich tausendfach mehren, zehntausendfach auf unseren Weiden. Unsere Kühe mögen trächtig sein und ohne Schaden und Fehlgeburt werfen. Auf unseren Plätzen höre man kein Klagegeschrei. Wohl dem Volk, dem es so ergeht. Wie glücklich das Volk, das Jahwe zum Gott hat. Psalm 145. Ein Lobgesang von David. Dich will ich rühmen, mein Gott und König, deinen Namen Lob preisen, immer und für alle Zeit. An jedem Tag will ich dich loben, deinen Namen Lob preisen, immer und für alle Zeit. Groß ist Jahwe und sehr zu loben, seine Größe ist nicht zu erforschen. Eine Generation verkünde der nächsten den Ruhm deiner Werke und erzähle von deinem gewaltigen Tun. Die herrliche Pracht deiner Majestät und deine Wundertaten will ich bedenken.
von der Macht deiner furchtbaren Taten soll man sprechen, und von deinen Großtaten will ich erzählen. Die Erinnerung an deine große Güte lasse man sprudeln, und deine Gerechtigkeit sollen sie jubelnd preisen. Gnädig und barmherzig ist Jahwe, langsam zum Zorn und voller Güte. Jahwe ist zu allen gut, er erbarmt sich aller seiner Geschöpfe. Es loben dich, Jahwe, all deine Werke, und deine Treuen preisen dich. Sie sprechen vom Glanz deines Reiches, sie reden von deiner Macht, damit die Menschen deine Großtaten erfahren und die Herrlichkeit deines Reiches. Dein Reich ist ja ein Reich aller Zeiten, und deine Herrschaft hört niemals auf. Jahwe ist verlässlich in allem, was er sagt, und gütig in allem, was er tut. Jahwe stützt alle, die zusammenbrechen, und richtet alle Gebeugten auf. Alle blicken voll Hoffnung auf dich, und du gibst ihnen ihre Speise zur rechten Zeit. Du öffnest deine wohltätige Hand, und alles, was lebt, wird durch dich satt. Jahwe ist in allem Handeln gerecht und treu in allem, was er tut. Nah ist Jahwe allen, die zu ihm rufen, allen, die dabei aufrichtig sind. Die Bitten derer, die ihn fürchten, erfüllt er. Er hört ihr Schreien und hilft. Alle, die ihn lieben, behütet Jahwe, doch alle, die ihn missachten, vernichtet er. Mein Mund soll Jahwes Ruhm verkünden, und alles, was lebt, preise seinen heiligen Namen für immer und für alle Zeit. Kapitel 30, Vers 1a bis 1b. Die folgenden Sprüche stammen von Agur ben Jakke aus Massa, das Wort des Mannes an Itiel. Vers 1c bis 3. Ohnmächtig bin ich, Gott, ohnmächtig! Wie könnt ich es denn? Ich bin zu dumm für einen Mann, mir fehlt der Menschenverstand. Ich habe keine Weisheit gelernt und weiß nichts von dem heiligen Gott. Vers 4. Wer stieg je in den Himmel hinauf und kam wieder herab? Wer hat den Wind in seine Fäuste gepackt? Wer band die Wasser in ein Tuch? Wer hat die Grenzen der Erde bestimmt? Wie heißt dieser Mann, und wer ist sein Sohn? Sag es mir, wenn du es weißt. Vers 5 bis 6. Was Gott sagt, ist die reine Wahrheit. Wer Zuflucht sucht, hat in ihm einen Schild. Füg seinen Worten nichts Eigenes hinzu, sonst weist er dich zurecht, und du stehst als Lügner da. Vers 7 bis 9. Um zweierlei bitte ich dich, schenke es mir, solange ich am Leben bin. Falschheit und Lügenwort halte mir fern. Armut und Reichtum gib mir bitte nicht. Lass mich das Brot, das ich brauche, genießen, damit ich nicht satt dich verleugne und sage, wer ist denn Jahwe, und auch nicht verarmt anfange zu stehlen und mich vergreife am Namen Jahwes. Vers
10. Verleumde den Sklaven nicht bei seinem Herrn, sonst verflucht er dich, und du musst es büßen. Vers 11 bis 14. Was ist das für eine Generation, die den Vater verflucht und der Mutter kein gutes Wort gibt, die rein ist in den eigenen Augen, doch besudelt mit persönlicher Schuld, die hoch von sich denkt und verachtungsvoll blickt, deren Zähne Schwerter sind und deren Gebiss scharfe Messer, die wegfrisst die Hilflosen im Land und die Armen unter den Menschen. Vers 15 bis 16. Der Blutegel hat zwei Töchter. Gib her, gib her. Drei werden niemals satt und vier sagen nie, es ist genug. Die Totenwelt und der unfruchtbare Mutterschoß, die Erde, die nicht genug Wasser bekommt, und das Feuer, das niemals sagt, genug. Vers 17. Ein Auge, das den Vater verspottet und es verschmäht, der Mutter zu gehorchen, die Raben am Bach hacken es aus und die jungen Geier fressen es auf. Vers 18 bis 19. Drei Dinge sind mir zu wunderbar, vier vermag ich nicht zu fassen. Der Weg des Adlers am Himmel, der Weg einer Schlange auf dem Fels, der Weg des Schiffes auf hoher See, der Weg eines Mannes zu einer Frau. Vers 20. So ist der Weg einer Ehebrecherin, sie genießt, wischt sich den Mund und sagt, ich hab doch nichts Böses getan. Vers 21 bis 23. Unter drei Dingen zittert ein Land und vier kann es nicht ertragen. Wenn ein Sklave König wird und wenn ein Narr zu Wohlstand kommt, wenn eine Verschmähte geheiratet wird und wenn eine Magd ihre Herrin beerbt. Vers 24 bis 28. Die vier sind zwar die kleinsten im Land, doch weiser als die Weisen. Die Ameisen sind kein mächtiges Volk, doch sammeln sie ihren Vorrat im Sommer. Die Klippdachse sind nicht stark, doch sie bauen ihre Wohnung im Fels. Heuschrecken haben keinen König, und doch schwärmen sie geordnet aus. Eidechsen fängt man mit der Hand, und doch sind sie sogar im Königspalast. Vers 29 bis 31. Drei haben einen stattlichen Gang, und vier schreiten stolz daher. Der Löwe, der Held unter den Tieren, der vor niemand zurückweicht. Der stolzierende Hahn, der Ziegenbock und der König, wenn die Krieger bei ihm sind. Vers 32 bis 33. Und wenn du dich stolz erhoben hast und hast dich blamiert, oder hast du es auch nur gedacht? Dann leg dir die Hand auf den Mund, denn das Stampfen der Milch bringt Butter hervor, das Stoßen der Nase Blut und das Anstoßen des Zornes Streit.